Das Problem ist, dass wir in einer Situation haben in unserem Land, wie man sie nie kann tun, wo Leute am Dach, am Zentrum, hier, paar Meter von der Platz, wo wir weg sind, überfallen sind. Und muss auch den Brief zitiert von einem Herr, der mit den Mäuens überfallen gehen, als ob der Gär. Wir haben einen Jungen, den zu Bohnenweg umbrücht, von anderen Jungen. Das ist die Situation am Land. Alle Leute tun es genug. Wir brauchen keinen Plan national an einen allgemeinen Koordinat. Das sind doch alles vier dafür runderen Probleme zu schwätzen. Wir haben ein reelles Sicherheitsproblem. Denn Herr Björn Kanana und noch Madame Ampel hat gesagt, es soll keine Politik mit der Sicherheit. Man muss sicher mal Politik mit der Sicherheit, weil die Regierung verseht. Und dann machen wir Politik damit, weil Leute hätten das gerne und Leute haben Recht auf Sicherheit. Also selbstverständlich ist das ein politisches Problem, aber wir gehen politisch und wir suchen noch für Probleme leiden. Es ist nicht tolerabel, dass dieses Sicherheitsproblem hier ist. Es ist nicht tolerabel, zum Beispiel, dass Leute auch nicht gewohnt sind, was das Problem ist. Und wir alle gut nicht. Die Täterbeschreibungen, das ist der Witz. 2 Personen haben eine Tankstelle überfallen. Ja, wie soll man ein Problem soziologisch verstehen an dieser Gesellschaft, wenn man nicht darüber schwätzen, wen das möchte, für Werte nicht möchte, wenn das alles tabu ist, als politischer Korrektheit. Wir entziehen uns die Möglichkeit von der Analyse, von der Diskussion, und Leute haben recht den Eindruck, das verschleiert wird und nicht ehrlich gesagt wird. Das geht für uns gut nicht. Wir machen Politik mit der Sicherheit, wenn wir die Sicherheit von den Leuten verbessern und auf die Platz setzen. Piraten kommen hier über Rechtsstaatlichkeit schwätzen, und ich freue mich, auf einem Land zu leben. Wir werden uns nicht über Rechtsstaatlichkeit geschwärzt, für die Jungen zu bauen, wie Jumbrüch gouf. Wir kommen uns nicht dahin über Rechtsstaatlichkeit schwätzen, wenn wir hier nigerianische Drogenbanden haben, die die Gesundheit von den Leuten hier am Land futti machen. Wo hast du hier so für die Rechtsstaatlichkeit? Wo hast du für die Rechtsstaatlichkeit bei denen Zuständen von Leuten Trottwerk gestoßen gehen, eher Leute und nicht mehr auf Gär sich trauen? Oder Frauen, die von der Polizei gesagt kriegen, an einem Interview geht nützt nicht mehr auf die Straße. Als das kein so für Rechtsstaatlichkeit soll man das tolerieren? Mir auf jeden Fall nicht. Die Nulltoleranz, die Piraten predigen, das ist nicht an Eisen gegenüber der Stadt Lützeburg, die eine Sicherheitsfirma beauftragt. Nulltoleranz zu mir gegenüber den Kriminellen. Und das wird man auch mit einer Reihe von Motionen weisen, die wir nicht wollen, haut viel lehren. Das ist so, dass wir gesehen, wie als dir zum Teil verkommen, weil wir auch Sicherheitsprobleme haben. Guckt wie Gär aus, guckt wie Gär haut aus. Ich erinnere mich noch, dass Gär eng von den vornehmsten Abkaufsstraßen an der Stadt Lützeburg war. Das erinnere ich mich noch ganz gut. Aber das ist haut. Es geht keine investieren dahin, weil sie genau wissen, übrigens was mit dem Justizminister sehr vielleicht haut verhindert, aber wenn die Justiz nicht durchgreift, wann auch mal Police inhört. Was ist dann dort Resultat? Ich ging als Geschäftsmann auch nicht dahin investieren gehen, wenn ich weiß, das Wollen an einer Zivilitäten oder Delikte oder Infraktionen, was auch immer ist, überhaupt nicht mehr verfolgt geht. Was ist das für ein Zustand? Die Drogenbanden. Und das, also ich verstehe, dass Sozialisten nicht darüber schwätzen, aber das ist doch eine Immigrationspolitik, die mit verantwortlich ist. Wir wissen nicht. Wir wissen nicht, wenn wir Immigranten, Drogenhändler, top. Tisch all Migranten als Drogenhändler. Très bien, das ist richtig Message. Der Rassismus. Die nigerianischen Drogenbanden und einer nordafrikanischen Drogenbanden, die hier agieren, zum Teil mit paar Bayern kommen aus anderen Ländern der Europäischen Union, die nicht korrekt ausgefüllt sind und dann hier nicht können ausgewiesen gehen durch eine Toleranz von der Regierung. Wir wollen der Sache ein Ende setzen. Wir tolerieren das nicht. Die tolerieren. Aber die wollen man nicht kapabel, das Problem unzuschwätzen an ihre Reden. Wir nennen Kant beim Numm, und wir so, wie wir dagegen 4 gehen. Aber wenn wir dagegen 4 gehen, ist, also läuft das gut, konform. Absolut konform, Artikel 2, 32 und 33 zur Asylrechtskonvention von 51 gibt es nachlesen, was da dran steht, über die Obligation von den Flüchtlingen und den Staaten. Und da könnt ihr gucken, konform zum internationalen Recht gegen wir abräumen. Dass wir endlich mal gegen die organisierte Mendizität 4 gehen. Weil auch das ist etwas, was anders steht, schon lange konnte regeln. Also kommt man nicht, also man, das wären arme Leute. Sie sind arme Leute, weil sie ausgebeutet gehen durch ihre eigenen Strukturen. Und das tolerieren die Leute, die organisierte Mendizität nicht bekämpfen. Wir wollen also das auch einen Schluss setzen, wie auch anders steht am Ausland das gemerkt wird. Und das schlussendlich wird wohl von den Leuten, die da konzerniert sind, die auf eine brutale Manier exploitiert gehen. Da muss man am Schluss sein. Und das heißt auch, dass man verschiedene Dispositionen am Bereich von der Liberté de Mouvement der Europäischen Union muss modifizieren, am Interesse von den Leuten, die exportieren. Wenn ihr der Meinung seid, wie ihr Vierredner gesagt hat, dass den von nigerianischen Mafien oder so muss schwätzen, man das sieht viel über den Geist aus, mit dem die Leute, die wir da benutzen,
so an et ginn an Dissen an der Stadt Lützeburg, dat et Racial Profiling gëtt, a genau dat muss analyséiert ginn, weil et soll net sinn, dat Leiit just wenn ihre Hauttraf oder ihrer Nationalität diskriminéiert gin. Just für den Herr Klemmer vielleicht zu sagen, dass ein Unterschied besteht zwischen einer Hautfarbe und einer Nationalität. Da der hat geschwärzt von nigerianischen Drogebanden, weil es hier verschiedene Interviews von der Polizei, von der Justiz, von den zuständigen Ministerin erklärt wird. Und ich will just sagen, dass nigerianisch eine Nationalität ist, keine Hautfarbe. Ich werde mir Klemmer vielleicht auch privat den Unterschied erklären, würde ich vielleicht mehr schaffen. Rassist bleibt Rassist, Herr Kartheiser. Wir sind nicht tief besorgt über die Kriminalität am Land. Ich meine, wir haben das klar gemacht, es gibt punktuelle Probleme, die zu lösen sind. Wir haben nicht ein allgemeines Sicherheitsproblem zu Lützeburg, das wir müssten an einer Law-and-Order-Mentalität umgehen. Träger ist allen zwei op von den Tendenzen heiert. No der ganze Das war ganz schwere Kosten, weil er gëtt Vermischung gemäht von Drogekriminalität an der Problematik von Leuten, die unleserlich probieren und also kurz oder ernst geht eng Vermischung von Drogekriminalität mit Demandeur d'Asyl. Den Potpourri, den er gemacht hat, zu probieren, irgendwie die Friem mit der Kriminalität und dann noch härter Drogekriminalität irgendwie durch ein Gespenst dabei zu beschweren. Ich kann mir das Gespenst beim besten Willen nicht vorstellen. Ja, als von offizieller Seite genug gesagt, wo das Problem liegt, auch mit der Drogekriminalität auf der Gare. Natürlich nicht exklusiv, aber zu einem großen Teil eben bei so Drogebanden, die mit falschen Asylpapieren kommen. Das ist einfach eine Tatsache. Wir sind die Partei, die Tatsachen nur schwätzt. Ich bin ein bisschen verwundert über die Haltung in der CSV. Ich habe einen Brief gelesen, kurzem von Ihrem Parteipräsidenten, der sagt, null Toleranzpolitik, sieht au grand mot, les grands moyens, mot, nicht als Vierter, mehr die großen Probleme hat, sollen die großen Mittel holen. Und ich habe da, wenn es da wäre, der CSV, da ging han ihren Präsident stehen und der Teil gegen Matt stimmen. Ich bin da ein bisschen verwundert. Aber gut, ich meine, wir werden auf jeden Fall dann mit dem Message müssen leben, dass die meisten politischen Parteien einfach nicht Realitäten vom Land gesehen haben.